Und Nike, falls du dich fragst, ob ich deine Büsche, deine Sträucher gepflanzt habe, da sind deine You Pflanzen. Can do anything you want. When it's good for you and good for everyone. Well, there's no need to wait, just activate. Do what you can with what you've got. You can be anything you want. When you is who you is, playing your own part. Well, it's alright to listen to suggestions, but just be who you are. Spieglein, Spieglein an der Wand. Sehe ich anständig noch aus, um da in die Schule zu gehen? Bin schon ein bisschen nervös. Heute habe ich meinen ersten Schultag. Wow, ich sag's dir, ich bin puh, bis 2:30 wach gsi, am Umhirnen übers Land, am Visionieren, am Sachen sehen und gleichzeitig einfach nervös gsi vor dem ersten Schultag. Aber das geht ja Hunderte und Hunderte von Lehrlingen etwa gleich. Darum nehme ich es in Kauf und gehe jetzt in die Schule. Und nach der Schule gehe ich arbeiten. Ja, heute ist so ein ziemlich langer Tag. Darum habe ich es mir gegönnt, ausschlafen und habe bis um zehn ab sieben geschlafen. Aber du, Achtung, fertig, los. Neue Frisur hat es auch gegeben gestern. Ja, ich würde sagen, ich bin bereit, oder? Achtung, fertig, los. Willkommen in Triest, das ist ein neues Video. Und ja, viel Spaß dabei. Ich will es einmal haben in der Schule. It's gonna be right. Ich fühle mich wie im Highschool. Ich habe ein Schliessfächli für meine Ohren und Lernkarte. Gonna be right. Put your mind to what you want. Guten Morgen miteinander. Hey, salü. Es ist jetzt Samstag. Donnerstag bin ich am Arbeiten gsi und die Haare schneiden. Gestern Freitag hatte ich meinen ersten Schultag gehabt, an der Landwirtschaftsschule in Visp. Und dann am Abend habe ich gearbeitet und Bullseye hat live gespielt. Coole Siechen, zwei gute ganz. Der Gitarrist, Hammer. Und schreibt auch noch Musik. Und Freddy ist Fotograf und ein ganz guter Sänger. Und vor allem, was sie gut im Griff hatten, sie haben eine ganz geile Stimme gemacht. Aber ja, jetzt bin ich wieder da. Und wir haben noch Haufen Tipps bekommen und Inputs. Danke vielmals. Ja, der Selbstversorger, der ist wirklich. Dem sind können, der weiß viel. Der weiß viel und ich freue mich viel, von ihm zu lernen in Zukunft auch. Und ja, und jetzt darum tue ich heute den Elvis seine Hütte ein bisschen verbessern. Claudio geht posten, Futter, Kipfen posten und so. Aber jetzt habe ich euch schon da hinter der Tür gezeigt. Noch nicht, gell? Ich bin ziemlich sicher. Also da unten ist ein Keller. Der Keller von Pura Vida. Und wie ihr seht, hat es einen Haufen zu tun. Da rein, langfristig, kommt eine Gastronomieküche, eine Produktionsküche fürs Restaurant, fürs Gasthaus und auch für alles Mitteli und Köchele und Konfis. Wird alles da rein produziert. Sieht man doch, oder? Und ja, heute nehme ich dort hinten, hat so ein alter Trocknung, Lagerungsgitter. Sieht aus wie ein Küngerstall, aber es ist eigentlich für das Trockenfleisch und sonstige. Man könnte Nüsse und alles dort rein trocknen. Das nehme ich ein bisschen auseinander, weil ich brauche einen feinmaschigen Draht für am Elvis seine Fenster, weil sonst kommt der Mader rein, so wie wir es jetzt gemacht haben, kommt der Mader rein. Und dann tun wir noch das Dach schräg machen, für das habe ich Blech. Kann ich euch, soll ich euch das zeigen? Ja, ich zeige es euch. Blech hat es da. Mit dem mache ich noch ein Schrägdach für den Elvis sein Häusli. Gonna be right. Put your mind to what you want. Write it down every night, 'cause it's gonna be right. When the time is right. Well, you can't go wrong when it's right. And you can have anything you want. When you realize the best things ain't things at all. And what you have improves with gratitude. So just love what you've got. So, jetzt muss ich euch schnell ein Geschichtchen erzählen. Der Elvis ist uns heute Nachmittag ausgebüxt und wir haben schon nicht mehr gewusst, wo er ist. Jetzt haben wir gedacht, am Abend noch einmal schauen. Vielleicht taucht er auf und prompt war im Baum hinein. Danke vielmals, Universum, dass uns du Elvis nicht weggenommen hast. Aber wir haben dazugelernt und der Elvis ist jetzt da. Willkommen, Elvis, in Dresden. Meine Damen und Herren, er kann auch singen. You can grow anything you want. If it feeds your soul. Also nochmal, gestern haben wir ihn reingebracht, hat es beschnuppert, haben wir ihn Zeit gelassen, ist er uns ausgebuchst. Einfach, er ist einfach weg. Wir haben gesucht und gesucht und gesucht und nicht gefunden. Wir haben schon fast aufgegeben. Und dann am Abend gesagt Claudia, komm, wir gehen noch ein letztes Mal schauen. Und prompt war er im Baum gewesen. Schau mal. Ein Stein ist uns vom Herzen gefallen, wo wir den Elvis im Baum oben gesehen haben. Und er ist noch da. Und die erste Nacht, wie ihr gesehen habt, hat er gut überlebt. Wir haben jetzt heute Morgen noch Verbesserungen gemacht. Und das ist etwa die Geschichte. Wir haben Glück, die Dummen haben auch Glück. Claudia und ich, wir haben richtig Glück gehabt, dass der Elvis noch da ist. Schön ist er da, der Elvis. Danke, Andrea, vielmals, dass wir den Elvis von dir haben dürfen übernehmen. And anything beyond. Da haben wir schon lange nicht mehr gefilmt. Stimmt. Gell? Aber haben wir auch schon. Haben wir auch schon, eben, Ja. Genau. Ja. Weißt du noch? Aber da, am Nachmittag sind wir, wie ihr seht, unterwegs. Wir warten auf den Bus. Jawohl, wieder mal. Ja, wir gehen noch go einkaufen. Wieder mal. Dann gehst du noch go im Restaurant, go ins Restaurant, go Buchhaltung machen und Rechnungen zahlen. Und ich gehe noch 2 Hennen abholen. Ja! Ja, wir Auch haben für den Elvis. Ja, weil Janice und Billy haben sich angemeldet und ich gehe ihn abholen. Ja, genau. Und ja, und ich würde sagen, wir sehen uns wieder da oben. Ja. Oder? Mit der Janice und der Billy. Mit Janice und Ja. Billy. Well, you'll have way more if you share it round. Elvis, schau, deine Frauen sind da und du haust ab. Bringen 2 nette Damen heim und der Elvis haut ab, ist ein bisschen scheuchen. Unser Elvis. Elvis, kannst du nicht Hoi sagen? So give it everything you've got. And it's gonna be right. It's gonna be right. Put your mind to what you want. Write it down every night. 'Cause it's gonna be right. When the time is right. Well, you can't go wrong when it's right. Also, das irgendwie ab. Also, weil der Elvis jetzt ein Ausbuchsexperte ist, haben wir jetzt unseren Garten, also den Tor, Eingangstor, gerade noch mal ein bisschen grösser gemacht. Oh, so schön. Claudia hat mich wieder mal. Ladies and Gentlemen. Nicht schauen. Also, nein, Papa haben wir jetzt da hoch gemacht und ist fast so, weil der Elvis ist so ein richtiger Ausbrechexperte. Er ist dann draufgegangen. Ja. Ich weiss nicht, ob er will in den Ausgang da oben oder was. Ich habe keine Ahnung. Ich glaube, gestern, als er abgehauen ist, hat er irgendein Leckerchen gefunden. Also, ja, aber Janice und Billy kann man nicht unterscheiden, die sehen beide gleich aus. Da werden wir müssen wahrscheinlich markieren. Aber ja, der Elvis ist nicht interessant für sie. Ich glaube, sie freut sich jetzt über viel Platz, viel Essen und nicht müssen teilen mit allen anderen. Ja. Ja, was meinst du? Tun wir gerade das Video beenden mit dem? Oder hängen wir noch einen Tag an? Nein, ich würde sagen, wir machen mal Machen wir mal. einen Schlussstrich und schauen dann, was das nächste Video bringt. Genau. Ich habe 3 Tage Ruhe vor mir. Du gehst ins Bündnerland oder so. Und ja, dann würde ich sagen, danke fürs Schauen. Ja, merci. Und Bis zum nächsten Mal. Liken, teilen, abonnieren, das Kommentieren. Kommentieren und vom verteilen. Erzählt den Leuten von uns. Wir hätten Freude. Ja, danke. Tschüss zusammen. Tschüss.